looks like from the outside. Oops. You don't want to do that. I wanted to do that. Go inside and take a look first at telephones. Some seats are compartments. And others are there. You have TV screens too in two cars. Still the first class compartment. You can see the seats are a little roomier in first class, and there's only 3 across. Lockers we have here for putting your stuff in. Again, some compartments. Here's what the restaurant car looks like. Here's a quick look at the menu. This is from the bistro part. This here's from the restaurant part. Here's the bistro part. For radio and TV. Now pulling out of Munich. There's another ICE train. There's an S-Bahn in the distance. Begrüßen Sie im Intercity Express 596 Lessing und wünschen Ihnen eine angenehme Reise. Den Fahrplan dieses Zuges und die wichtigsten Anschlusszüge können Sie aus dem Halbblatt der Zugbegleiters sehen, das an Ihren Plätzen aufliegt. Weitere Auskünfte erteilen gerne unsere Zehnteam.
In der Mitte des Zuges zwischen der ersten und zweiten Klasse befindet sich ein Bordrestaurant, in dem Sie das Disney-Kind gerne erwartet. In Wagen 14 und in Wagen 9 befindet sich ein Wertkartentelefon, das Ihnen zur Verfügung steht. Wertkarten sind erhältlich beim Betreuer in der ersten Klasse sowie vom ICE-Chef in Wagen 9. Now coming into Augsburg.
This is the city of Ulm we're approaching.
Start. Bitte verlegen Sie Ihr Gespräch auf einen späteren Zeitpunkt. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Gesehen habe ich sie in den heute kommt er auch noch. Jetzt ist sie im Dezember auf Lehrtagen.
Berner Oberland, nach Amsterdam, über Mainz, Koblenz, Bonn, Köln, Düsseldorf, Duisburg, Oberhausen, Limerick, Arnheim, Utrecht, Abfahrt 16:36 Uhr am selben Bahnsteig in Lübeck. Sortiert nach Flach und Rot. Nee, wir haben einen riesigen Papierstand da drauf und so das ist noch einfach. Da haben sie auch nicht Flach. Grüning, das hätte ich erfahren. Und bei meinem Bruder auch. Aber meine Nichte hat mich nicht. Jetzt haben die Leute sich endlich daran gewöhnt, dass man nichts zum Glas hat. Aber das Glas ist jetzt mussten sie Weißglas und Buntglas getrennt haben. Und keine Deckel dazu haben. Jetzt muss die Deckel und Dosen zu dem Glas rein. Genau, so viel dran haben. Also das ist doch 2 Grad und 3 Grad. Okay, das darf man in der Glas und Glas sein. Das ist rund. Auch gefragt, mein Bruder meinte, das ist einfach der Besten halt. So. Und dann zerquetscht das und dann fällt das Glas durch. Und dann bei der Temperatur und dann das Glas schmilzt ja erst bei ganz klar. Plastik gehört zurück. So gut, wenn man das alles die Säulen sind. Hier. Ja, zum Aussteigen wollen wir dann vor Ort sein, wenn es soweit ist. Wenn es jetzt erst das 6. ist, haben wir noch 4, noch 5. Der denkt man, das und dann fällt mal über. Das wird gut. Jetzt glaube ich da. Warum? Schleim und lesen. Das Amulet lesen. Nein, das Amulet. Ich möchte es aufgeführt. Was?
Nicht Lotsen, Loten. Oder? Kommt nicht Lotsen. Das kommt doch nicht vor, ne? Loten. Loten. Nicht gar nicht vor. Loten. Oder Lotzen. Loten und Loten. Loten und Loten. Loten. Nein, das nicht. Vielleicht kann man hinten. Guck mal, da. Das ist so. Ich muss das nicht. Ich muss das apparieren. Darf ich das? Ich bin ganz vorsichtig. Hast du den bekommen? Ah. Ja. Ten oder Lutz. Oder Lutz. Jetzt auch Lutz. Nein, ich meinte Lutz. Nein, was? Lutz. Das stimmt auch. Bitte? Weil ich nicht weiß, wo ich meine Ski hinstelle. Ich möchte die Ski. Ich möchte die Suchweite. Ich gehe nach Hausland, so bitte. Chemie. Das ist ähnlich wie Biochemie. Ich studiere so in Biochemie wie genau die Mediziner machen. Au, das ist eine Uhr. Chemie. Sehr Erfurt. Ja, Guck mal, eine Überraschung. Guck mal. Was ist da drin? muss ich. Wo die Blume hingehört. Ja.
der Knochen. Seite 2. Unteren Rücken.
They're bringing in the old museum